ich weiß nicht mehr ich glaube das ist von einer skandinavischen band und wenn man sie von vorne bis hinten also wenn sie rückwärts liegt heißt die aber dancing queen angenommen ich verarsch dich und du findest es jetzt gerade gar nicht so ganz geil ich sauer dann sage ich das zu dir da kann man nicht drauf kommen das ist schon richtig schlecht erklärt was ist denn das gegenteil von frust freude und wird sowas ähnlich mit lachen schade schadenfreude nein das schaden mit reise kommt gar nicht mehr okay ein bisschen spaß muss sein ein bisschen der song